Augsburg ist für mich Heimat mit allem, was dazugehört. Eine Stadt mit reicher Kultur, einer langen Geschichte, ein Platz, an dem man leben will. Du weckst uns am Morgen, zeigst uns deine Welt. Du warst schon immer da, bist vor uns aufgestanden. Morgens um halb sieben, wie nachts um zwei. Du bringst uns immer heim. In deinen Straßen, alles so vertraut. Deine Vielfalt, deine Farben. Hast Geschichten, wir entdecken sie immer wieder neu. Das Lieblingscafé an der Ecke, das wir alle kennen. Du nimmst uns mit, hast so viel zu bieten. Natur und mitreißende Gedanken. Das erste Date versuchst du jedem. Urlaubsfeeling über deinen Dächern. Du bist voller Energie und stehst niemals still. Bringst uns immer zum Lachen. Wir erleben so viel und du bist immer dabei. Bist voller Strom und reißt uns mit. Wir wissen, was es heißt, Feuer und Flammen zu sein. Nur für dich setzen wir uns ein. Wir lernten Leidenschaft, Disziplin, Durchhaltevermögen und Erfolg. Hinfallen und wieder aufstehen. Hier kann jeder sein, wie er ist. Mit dir feiern. Tanzen bis zum Morgengrauen. Leben. Du gabst uns Liebe, Vertrauen, Freundschaft und so vieles mehr. Du hast uns gezeigt, was es heißt zu stragen. Du gibst uns frei und verleihst uns Flügel. Wir tragen dich immer im Herzen. Wir sind ein Teil von dir. Von hier bis Lummerland bist du Einzelhandel. Augsburg, es ist Zeit für dich. Zeit für Danke. Danke Augsburg. Danke Heimat. Danke Heimat.